Die Elektrolimousine Aion Hyper GT wurde mit scheren Türen, viel Leistung, austauschbaren Batterien und hoher Reichweite schon letztes Jahr auf den Markt gebracht. Doch jetzt zeigt GAC das neue Global-Modell des Aion Hyper GT, welches auch international angeboten werden soll. Alles, was man aktuell dazu wissen kann, seht ihr jetzt hier auf Project Drive. Aion wurde zunächst als Untermarke von GAC New Energy eingeführt. Allerdings schien die Nachfrage nach Aion-Fahrzeugen in China recht groß zu sein, sodass das Unternehmen im Jahr 2020 zu einer eigenständigen Marke wurde. Derzeit ist GAC eine der beliebtesten NEV-Marken auf dem chinesischen Automarkt. GAC hat erst 2023 mit der Entwicklung seines Batteriewechselgeschäfts begonnen. Das bedeutet, dass die Batteriewechselinfrastruktur noch nicht so gut entwickelt ist. Und nur eine Ausstattungsvariante des Hyper GT unterstützt überhaupt das Batteriewechselsystem. Allerdings will GAC bis 2025 bis zu 500 Batteriewechselstationen in China installieren. Zuvor hatte GAC die Installation von 1000 geplant, hat es sich aber plötzlich anders überlegt. Diese Wechselstationen können den Akku in 90 Sekunden austauschen. Der Lebenszyklus umfasst 8000 Batteriewechsel. Zuvor arbeitete GAC gemeinsam mit der Firma Aulton, einem der größten Infrastrukturentwickler für Batteriewechselstationen. Heutzutage betreibt GAC ein eigenes Batteriewechselprojekt. GAC Aion ist bereit, mit der bevorstehenden Einführung des globalen Modells vom Aion Hyper GT am 6. Juni für Furore auf dem globalen EV-Markt zu sorgen. Diese Neuauflage der Elektrolimousine verfügt über mehr Reichweite, modernste 800 Volt Plattformtechnologie und fortschrittlichere Fahrerassistenzfunktionen. Das Globalmodell des Hyper GT wird das erste Fahrzeug sein, das die innovative Mapless Intelligent Driving Technology von GAC präsentiert, die bereits umfangreichen Tests in Mailand, Bangkok und Hongkong unterzogen wurde. Dies deutet darauf hin, dass das Fahrzeug möglicherweise gleichzeitig in China und auf Märkten in Übersee eingeführt wird, was einen bedeutenden Schritt in den globalen Expansionsbemühungen von GAC darstellt. Das Außendesign des Aion Hyper GT übernimmt die Designsprache der Hyper-Serie. Die charakteristischen Merkmale dieses Elektrofahrzeugs sind eine abgeschrägte Motorhaubenlinie, schwenkbare Vordertüren, bündige Türgriffe, ein aktiver Heckspoiler, ein LiDAR-Sensor oben auf dem Dach und zwei weitere LiDAR-Sensoren an den vorderen Kotflügeln. Außerdem verfügt er über schräge Vordersäulen und eine glatte Dachlinie. Dadurch hat der Aion Hyper GT einen extrem niedrigen Luftwiderstandsbeiwert. Der Innenraum des GAC Aion Hyper GT verfügt über einen schwebenden 14,6 Zoll Touchscreen und eine dünne 8,8 Zoll LCD-Instrumententafel. Der Mitteltunnel verfügt über ein paar Getränkehalter, zwei kabellose Ladepads und eine Armlehne. Das Lenkrad hat 3 Speichen und eine rechteckige Form. Hinter dem Lenkrad sehen wir den Face-ID-Sensor, der den Fahrer überwacht. Ein weiteres Feature des Hyper GT ist das Dolby Atmos Soundsystem, das aus 23 Lautsprechern besteht. Das Auto unterstützt auch das Selbstfahrsystem ADAIGO Pilot. Habt ihr eigentlich schon die T-Shirts und Pullis mit Project Drive Design gesehen? Da gibt es zum einen das herkömmliche Logo und zusätzlich den Elektronauten. Neu dazugekommen ist das Space Nebula und Comic Design. Mit dem Kauf unterstützt ihr außerdem meinen Kanal für noch mehr und vor allem immer bessere Videos. Den Link zum Shop findet ihr in der Videobeschreibung. Der Aion Hyper GT ist 4,88 Meter lang, 1,88 Meter breit und 1,45 Meter hoch. Der Radstand kommt auf 2,92 Meter. Der schon angesprochene Luftwiderstandsbeiwert beträgt 0,197. Was den Antriebsstrang des Aion Hyper GT betrifft, so stehen ihm mehrere Optionen zur Verfügung. Das Einstiegsauto kommt mit ca. 250 PS und schafft den Sprint auf 100 in 6,4 Sekunden. Das Topmodell hat einen einzigen Elektromotor an der Hinterachse mit 250 kW oder 340 PS und 434 Newtonmeter. Damit beschleunigt der Hyper GT in 4,9 Sekunden von 0 auf 100 km/h. Dieser E-Motor wird von einer 60 Kilowattstunden Ternär-Batterie, also NMC, für eine Reichweite von 560 Kilometern angetrieben.
Diese Version kann auch mit einer LFP-Batterie mit 70 Kilowattstunden für 600 Kilometer Reichweite ausgestattet werden. Dies ist übrigens die einzige Version, die die Batteriewechseltechnologie unterstützt. Die Top-Batterie-Version ist Ternair mit 80 Kilowattstunden und 710 Kilometer Reichweite. Diese Batterie gibt es aber bloß in der Top-Ausstattungsvariante. Die Ambitionen von GAC für eine globale Expansion wurden in den jüngsten Schritten deutlich, darunter die Rekrutierung ehemaliger Tesla-Mitarbeiter, um ihr Ladenetzwerk in den Vereinigten Staaten zu stärken. Allerdings erlitt das Unternehmen im April einen Rückschlag mit einem Umsatzrückgang von 31,45% im Vergleich zum Vorjahr, einschließlich eines deutlichen Rückgangs beim Hyper-GT-Modell. Dennoch deutet die Einführung des globalen Modells darauf hin, dass GAC Aion entschlossen ist, auf der Weltbühne zu konkurrieren. Das Unternehmen setzt auf fortschrittliche Technologie, eine hohe Reichweite und wettbewerbsfähige Preise, um Käufer von Elektrofahrzeugen weltweit anzulocken. Wir sollten aber davon ausgehen, dass die Reichweite von 710 Kilometern deutlich sinken wird, sobald das Fahrzeug entweder eine WLTP- oder EPA-Einstufung erhält. Was den Preis außerhalb Chinas betrifft, so wird er eher den lokalen Märkten entsprechen. Das bedeutet, dass der Preis in China ab ca. 27.000 €, hierzulande eher bei 40.000 € liegen könnte. Wie gefällt euch der Aion Hyper GT? Und was denkt ihr, würde der bei uns kosten? Sagt mir das gerne in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos gefallen, lasst mir ein Abo und einen Daumen nach oben da. Vergesst auch nicht auf meinem Instagram- und TikTok-Kanal vorbeizuschauen, die Links dazu sind in der Videobeschreibung. Vielen Dank fürs Dranbleiben und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao!